Da gibt es etwas und mag Mauern nicht, Schickt darunter Frost, den Boden schwellend, Löst oben Steine bröckelnd in der Sonne, Und Lücken schlägt es, passend für zwei Männer. Was anderes ist dann das Werk der Jäger. Ich folgte ihnen, mußte reparieren, Wo kein Stein sie auf dem Andern ließen, Doch hatten sie den Hasen aufzustöbern, Zum Spaß den jaulenden Hunden. Von Lücken sprach ich. Keiner sah noch hörte sie entstehen, Und doch im Frühling finden wir sie vor. Ich ließ es hinterm Berg den Nachbarn wissen, Wir trafen uns, die Grenze abzulaufen, Und zwischen uns die Mauer herzurichten. Und zwischen uns die Mauer bei der Arbeit, Beiderseits hebt jeder seine Steine. Wie Brot leib einer, wie ein Ball der andere, Ein Zauberspruch bringt sie ins Gleichgewicht, Bleib, wo du bist, bis wir uns umgedreht. Die Steine rauen uns die Finger auf. Ach, es ist nur ein neues Freiluftspiel, Auf jeder Seite einer und sonst nichts. Wo wir hier sind, was braucht man da die Mauer? Kiefern er und Streuobst wiese ich. Es steigen meine Bäume niemals rüber Und fressen Kiefernzapfen, sagte ich ihm. Er sagt nur, gute Zäune, gute Nachbarn. Der Frühling macht mich übermütig, Und ich könnte ihn vielleicht auf etwas bringen. Brauchen gute Nachbarn Zäune? Gilt doch nur, wo Kühe sind, Und hier sind keine. Bevor ich baue die Mauer, will ich wissen, Was maure ich ein, was maure ich aus. Empfindet einer sie vielleicht als Kränkung? Da gibt es etwas Und mag Mauern nicht Und will sie nieder. Elfen, könnte ich sagen, Nicht unbedingt sind's Elfen, Und besser fänd ich's, Er sagte es sich selbst. Da seh ich ihn, Wie er den Stein fest mit den Händen packt, Als wäre er ein wilder Steinzeitkrieger. Er kommt mir vor, Als ginge er im Dunkeln, Nicht nur des Waldes Und der Bäume schatten. Er schwört noch auf das Sprechwort seines Vaters Und freut sich, daß er es so gut behalten, Und sagt noch einmal, Gute Zäune, gute Nachbarn.